Schon die Geburt ist ein Privileg, geschrieben von Wilfried Liebe am 27. Mai 2008. Schon die Geburt ist ein Privileg. Eigenes Fleisch und Blut schaffen Vorrecht. Unrecht? Niedere Instinkte, Gefühle, von der Straße aufgelesen. Denn das Einmaleins gilt nicht, weil wir schlauer sind. Und Mädchen drin, Linke, Selbsternannte, Linke, Kopffaschisten. Kein Ausweg. Kein Ausweg aus diesem Dilemma.